Hallender zu kommen bei Let's Play Adventure Minecraft bla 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 langweil folgenden Fakten um okay ich habe vergessen wie die mit der Schmerz wie auch immer mit Befüllen tausendlich erklärt Die Regeln Klaus darfst du zerstören, du darfst nichts anderes zerstören. Spiel auf, viel Spaß, noch mohaha, man weiß ja nie, wenn du schon sowas sagst, sollte man noch mal gucken. Du bist befangen, geh nun weiter. Stopp, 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 suche den Button. Jetzt kommt's, der ist also. Oh, nein. Oh, nein. Vielen Dank. Okay. Komm, schwimm hoch. Schwimm, schwimm, schwimm. Du wirst schon nicht ertrinken. Mann, das ist mir viel zu dunkel. Komm, sind ich so umfällig, wir sind so umfällig. Nein, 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 nein. Ah, ich hab hier einen Knopf gefunden. Hm, kein Plan, wie der da hinkommt. Egal. Hm, hm, hm. La, la, la. Komischer Typ. Und apropos, in der Regel stand nicht, dass man nichts craften darf. Also, Vorsicht, mit diesem Labyrinth ist nicht zu spaßen. Mann, ich hasse Labyrinthe. So. So. Und zwar schon. Und zwar schon. Ja. Ja. Und zwar schon. und um da hat um ist das Weiß ich nicht, das war schon so. Du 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 du. Ja, den Gelbärms. Ach so, da. Ja, boah, wie tief geht's, dann. Gleich macht, boom. Zum Dödem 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 Boah, ich kette. Freiheit? Freiheit? Freiheit. Vielleicht hilft dir ja rennen. Scheiße. In meinem Keller liegt ne Leiche. Das ist ein Leck. Jump, Jump, Motherfucker, Jump. Was? Nicht schlecht, es wird schwerer. Das ist ein Leck. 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 Wie, war wenigstens spaßig. So klein ist das nur. Hätte ich echt das andere gedacht. Egal. Das war's. Tschüss.